Wart emal jetzt, Gebiete säubern. Is aa noch. Hätt ich gemeint, das macht der anner. Und so säubert er die Gebiete. Aber nicht mit dem Besen. Vergebt mir, Herr. Es tut mir leid. Ich gehe. Die zwei da. So, meine Freunde, jetzt is Holzfäller. Genug! Es wird Zeit, dich von deinem Unglück zu erlösen. Glaubst du, du könntest entkommen? Wieso, ist der bescheuert, oder wie? Mein Schwert verloren. Also, ja, sie. Und die Sau, schlag her. Meinen Säbel krieg ich den wieder? Wenn ich wüsste, wie. Die Waffe aufheben. Aber wie? Weiß das einer? Weiß keine Sau. Bitte, Herr. Ich bin ein schwacher Alter. Aber ein Gebiet hab ich. Scheiße, da drin. Und ab in die Fluten. Ja, pass auf, beim nächsten Waffenhändler hol ich mir einen Hammer. Da wird gehämmert. Na fein, noch ein Irrer. Und seine stolzesten Bürger in der Stunde der Not im Stich gelassen. Meister Fabro, Moment. Im letzten Monat kaufte der Burg. Der kommt genau richtig. Jetzt einmal reparieren, gell? So, dann gehn mer jetzt. Mailänder Schwert. Streithammer. Streitkolben. Für 10.000? Könne mer. Wann gehn Sie sunntags, oder? Tapasung. Euer Geld scheint echt zu sein. Lasst euch nicht täuschen. Mit der Keule, pass auf. Du gehst mir doch. Seid ihr es leid, das Pflaster unter den Sohlen zu spüren? Dringen bei Regen, Kälte und Nässe in eure Stiefel? Das ist lächerlich. Vincenzo sollte mich schon vor einer Stunde ablösen. Meine Frau wird mich umbringen, wenn ich wieder das Essen. Was kümmert es dich? Geh einfach. Schließlich bewachen wir nicht den Dogen. Was zum Teufel bewachen wir überhaupt? Du, gell, du hast mich nicht gesehen. Und ein buntes Pulver, das sie für ein großes Fest. Wobei, hab ich doch gesehen. Sehr teuer. Seid ihr neugierig? Moment, gleich komm ich zu euch. Diese Adeligen ihr Geld verplempern. Der Hauptmann sagte. Ja, Mann, warte, warte, oder was? Geh doch. Mit der dicken Keule gibt eine große Beule. Wir singen. Jawohl. Uns entfliehst du nicht! So, die Frage, die Nummer mit den Ausweicher. Wie is des gange? So is gange. Hat mir net gefallen. Die Blechkasperl. So, da hammer jetzt zwei Stücke. Zwei hammer noch. Laju, da ist er! Auf ihn! Wir sind bei euch, Freunde. Gott wird euch stärken. Wir erinnern die Menschen daran, dass die Reparaturen an vielen Brücken der Stadt andauern. Bitte habt Geduld und lasst So, wir drehen die einmal. nicht an den Arbeitern aus. Wir wollen dich hier nicht. Hau ab! Auf die Pfoten des Toten. Ihr seid das Pflaster unter den Sohlen zu spüren, dringen bei Regen, Kälte und Nässe in eure Stiefel. Die Herrschaften, da gibt's nix zum Singen. Kamin machen und euren Füßen etwas Gutes tun. Kommt zu Faccio. Er hat für jeden genau die richtige. Oder könnt er schwimmen? Niki. Hab ich mir gedacht. So, der zweite Bruder. Der galoppiert da hinten rum. Der folgt bestimmt nicht, oder? Der kennt die Sau. Ja, bitte, die Herrschaft da hinten. Wer sind denn das? Drunter oder drum? Hier drum, oder wie? Azzo. Der wird sich doch umbringen. Ihr habt hier oben nichts zu suchen. Runter, Hund! Wer sprach hier? Was macht ihr hier oben? Hier, du was? Laju, lass ihn nicht entkommen! Entkommen? Bleib wieder vor, oder wie? Wenn ihr hier bleibt, muss ich euch töten! Geht! Und er musste mich töten. Wie immer. Grund, hier oben zu sein. Aus Leidenschaft. Du, geh mit deine Pfeile, du. Und er stürzt ins Glück. Und jetzt damals mit den Nüssert. Wieder da, mi. An alle Bürger der erlauchtesten Republik. Als Folge der gestiegenen Anzahl von Zusammenstößen und Todesfällen im Canal Grande wurde Reisen? Nein, hau ab. Der fix, was hab ich gemacht? Die Scuola di Sant'Orsola wird einen neuen Zyklus zum Schmuck der Kapelle kommissionieren. Alle interessierten Parteien sollen sich bitte bewerben. Ja, wir wollten ja da um. Wir wollten ja einen nächtlichen Flug machen. Mit der Flugmaschine von Leonardo. Aber das fetzt ich ab. Bin ein leidenschaftlicher Fetzer. Diese Mär von Und Leonarda haust wo? Da hinten. Moment, ein Boot. Alle Reisende, die aus der Gegend der südlichen dalmatinischen Küste kommen, sollten sofort von einem Heiland Ezio, auf wieder. da es Berichte über einen Ausbruch der Pest dort gibt. Bitte besucht sofort einen Dottore, Und so rudert. um das Volk zu schützen. War des so weit, oder wie? Macht der Probleme? Nicht, oder? Ja, bumm. Wie schaut der aus? Leonardo? Nicht, oder? Antonio. Eventuell, wo is der? Es ist soweit. Es ist vollbracht. Ja, der mir sagen, ich muss über die Feier fliegen. Nun hoffen wir, dass euer Plan aufgeht. Denn wir haben fast keine Zeit mehr. Hör gut zu, Ezio. Du wirst von Feuer zu Feuer fliegen müssen. Die Hitze der überflogenen Feuer wird dich wieder aufsteigen lassen. Verstanden. Aber Vorsicht! Heute Nacht sind Schützen auf den Dächern. Weiche den Pfeilen aus, oder es wird ein kurzer Flug. Ich wünschte, ich könnte mein Schwert benutzen, während ich dieses Ding fliege. Nun, du hast die Beine frei. Wenn du nah genug herankämst oder ein Pfeil im Schädel, könntest du sie vielleicht von den Dächern treten. Nett. Jetzt oder nie, amico mio. Der Gelegenheitsflieger. Okay, Leute. Der Plan ist einfach. Schießt auf den Von Feier zu Feier. Von Feuer zu Feuer. Und sie feuern nach. Was sollen Ruhen? Treten, wie tun das? So, bin ich richtig? Bin ich mir recht, oder? Oh, Feuer, wobei. Geht davon schon wieder. Grüne Segen. Verlass da raus. Aber ich trifft die gut, natürlich. Vorsicht, der Adler landet. Mit Bravour. Und den Depp hat abgeräumt. Was war das? Keine Sorge. Grimaldi. Bestimmt nur Kinder. Mit Knallfröschen. Kommt, ihr seid am Zug. Der Grimaldi macht sich in die Buxen. Ja, pass auf. Was haben wir im Sperrgebiet? Ja, erwisch ich den? Oder is hier drunter einig, oder? Der Hauptmann sagte. Wollst du was, Nicky? Und er war beschäftigt. Mit einer leidenschaftlichen Blutung. Wen sucht denn ihr? Er suchte den Tod. Und fand ihn auch. Kumpel, geh mit doch. Halt! Signore, trinkt das nicht! Du kommst zu spät. Der Doge ist schon tot. Was? Carlo? Verzeiht, Signore. Ihr hättet eben einfach auf mich hören sollen. Du hast wohl versagt, Assassine. Vergebt mir, Signore. Tut mir leid. Warum? Wofür denn das alles? Hat er seinen Dünnschiss. Assassino, Assassino! Er hat ihn ermordet! Der Doge ist tot! Er ist hier! Er kommt davon! Ich habe ihn! Du hast ihn, du hast Nick. Oh, wieder. Sprich dein Gebet, Schurke! Au. Schneller! Hab ich draufgedroschen. Dort ist er! Packt ihn! Willst du raufen? Geh doch. Rüppel. Ich glaab, der Grimaldi war der anner. Nick mit der gelben Kutten. Grimaldi, Baby. Ah, da is er. Was möchtest du? Nur Feiglinge verstecken sich unter Kapuzen. Weg abschneiden! Und sie schickt mir Opfer. Kommt in seinen toten Winkel! Maul. Wo is sein toten Winkel? Okay, Kumpel. Der wird auch geholt. Grimaldi, Bub, wie schaut's aus? Bereit zu sterben? Und er umgreift sein Opfer wie ein Geier. Bumm. Zuschlagen. Einmal zwischen die Rippen, bitte. Ein Attentäter tötet den anderen, wie es scheint. Wir töten und glauben, es wäre das Beste, oder, Messer Ezio? Ich tue das nicht für mich selbst. Ich bringe dieses Opfer für die gute Sache. Requiescat in pace. Du tötest mich? Du tötest mich? Los! Also, der scheiß Nummer. Da ist er. Laggiù. Wo möchten Sie doch? Irgendwie fliehen. Mit dieser Kraft. Was? Komm zurück hier! Haben wir ihn. Und wir fliehen nicht. Wir raffen. Die Nummer zu Ende. Den Schweizer erledigt haben. Hey, Schweizer. Achtet auf den Fehler. Pass auf, bissel dezimieren da. Damit die Deppen weniger werden. Wobei, schau mal, die so. Und sie schickt mehr. Jetzt! Aber komm, hol ihn, der Schlung. Ihr wisst, was zu tun ist. Ruhe bewahren. Attenti, ragazzi! Genau wie wir den Schweizer erledigt haben. Geduld. Er wird uns eine Lücke bieten. Schlag zu! Pazienza, ragazzi! Freunde, Concentration. Die Großen sind lästig. was zu tun ist. Ruhe bewahren. Und hier auf drüben. Macht ihn mürbe! Pazienza, ragazzi! Haltet eure Stellungen, wie es euch bei... So, dann runter jetzt mal. Die do hier schon von der Tankstelle. Die Lästigen. Aber die von noch. Da vorne ist schon hin. Kumpel, warte mal. Trinkpause. Hey, fix. Wo tritt der hin? Der Typ mit den Langen. Perverser Hammi. Da war's ein Gebiet. Der weiß schon. Die Kodexseite erhalten. Damit kann ich wieder zu Da Vinci laufen.